Halli, hallo, hier wieder euer Darth Steffen zu einer neuen Folge Let's Play Life for Death, der erste Teil. Ich wünsche euch viel Spaß und wir legen auch gleich mal los hier. Weil hier sind noch was Zombies übrig geblieben, die ich durch die Tür nicht erwischt habe. Und die erledige ich jetzt mal. Hallo! Eher ab, du schwule Letzte. Sauerei, hier geht's ab. Was ist das denn? Finger weg von hier. Oh! Foto von mir! Schwule, Sau! Was wollt ihr alle von mir? Ich bin nicht drin haben. Verpisst euch! Ich glaub, hier muss ich wieder hoch. Ja, Uh! Schau, was wollt ihr denn alle? Oh oh, eine Bitch. Sie stöhnen nicht die Weint, ihr Schweine. Munition! Munition! Verrecke! Munition! Heiliger, Hilfe! Verdammter Shit! Oh, eh, hallo? Immer auf mich! Dankeschön! Oh, schau doch schon aus! Oh, blockiert! Oh, nee, ich weiß mir was ich tun hier, ich schau ab! Den Tink! Wo ist er denn? Da ist er! Da ist er! Da ist er! Ich bin von Schwede! Da ist er. Hier gibt es Molly. Ich bin der Kuss, ich bin der Kuss. Ich bin der Kuss. Not enough! Geil! Nimm die! Pauliiiiiii! Schau, du schießt ja! Ich fühle mich nicht mehr heiß! Geiler Scheiß! Und nehm ich auch noch! Warte! So! Fähnt das meines Weile! Und ab nach oben hier! Los! In nächster Instanz hier! Hier gibt's ne Rohrbombe! Ibig! Vorsichtig! Geil mal nicht, du Arsch! Geil doch hier! Oh, fucking cut! Sauber! Sauber! Schau! Ja, das ist doch! Das war's, da war's, da war's. Ah ne! Ah ne! Woah, woah, woah! Aua! Big Thor! Nein, der ist besser! Das war's! Der Kahn! Oh, was ist denn los? Yeah! Oh. Ich hätte mich erst verarschen sollen. Kummer! Oh. Hilfe! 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 Ja, ja. Das war's mein Unachtsamkeit. Danke. Kein Problem. Ich war's etwas unachtsam. Ich hab' mir vor dem geachtet. Oh, wie ein gut Fleck. Alter Schwede. Ah, Schuss auf. Ich kann mal heilen und Munition nehmen. Und dann die Tür zu machen. Heiß, Mario! Mach's zu. Und klar. Die Tür zu. Ja, doch. Warte mal ab. So, jetzt machen wir die scheiß Tür zu. Ist das gut? Mensch. So. Ja, meine Abwehr war wieder die höchste. Ich bin ja der Beste. Wie immer. Ich hab's drauf hier. Und ja. Los geht's! Jetzt ist auch mal die Folgenzeit schon wieder um, wie ich sehe. Ich hoffe, ihr habt wieder Spaß beim Zuschauen gehabt. Und dass es für euch genug Action war. Und ja. Hoffe ich mal, dass wir uns in der nächsten Folge auch wieder sehen bei Let's Play Left 4 Dead. Bis dahin. Eine schöne Zeit. Euer Darth Steffen. Und wie immer. Selbe Stelle. Selbe Welle. Ciao. Mit. V. Billy halt's Maul. Hehehe. Hier hab ich nämlich gerade nur hier sein, du Arsch. Es halt's Maul. So. Also. Ciao Leute. Bis zur nächsten Folge. Left 4 Dead. Erster Teil. Ciao.